She got her only fans, she was a fan without a plan, now she got her only fans, she was a fan, now you're a fan, now they're flexing on the ground She only draws a four and call you when she is bored and she never had a plan, she got her only fans, she live up in the hills, she got her only fans Leute was geht, mein kleiner Bruder und ich haben wieder Pro Customs gespielt, im Endgame waren über 60 Leute noch am Start Es war so verdammt stacked und hat so Spaß gemacht Falls ihr diese Art von Videos feiert, lasst ein Abo da, lasst ein Like da und tragt den Creator Code VVS im Eintip Shop ein, um eine PS5 zu gewinnen Denn bei 700.000 Abonnenten verlose ich die zweite und die Tage kommt auch das Video, wie ich mit meinem Bruder zu dem ersten Abonnenten gefahren bin Und ihm die PS5 übergeben habe, weil ich habe ja schon eine verlost Und ja Freunde, wie gesagt, Support ist kein Mord und jetzt viel Spaß mit dieser krassen Runde Hast du Bock die zu lasern? Schau mal, schau mal, hier, laser ihn Ja, okay, reicht Wenn die Zone da ist, gehen wir da hin mit Spider-Man-Händen Ja, Zone ist da, komm Hier sind, äh, Handschuhe mit 60 60 Handschuhe Mit 60, ja Bau mal, warte, hier ist 200 250, äh, Brick Bau mal in die Zone rein, warte, ich mach schon Einer Crack Einer White, einer Knock Stark Bin ich Da sind noch Splashes drin Schau mal, wie viel Metall hier ist und bau dann in die Zone Ah, 50 Metall nur Hier sind noch zwei Splashes Wo? Ah, hier Er hat hier noch nichts Ich schieße niemanden über uns ab Lass da, komm rein in die Zone Mach hier, wohin du schießt Ich kann vielleicht mit dir Ah, hier Oh mein Gott Er hat zweimal Blue, aber egal, er hat gut gebaut Hinter uns ist pusht uns, Simon Dann, komm rein, komm rein Warum pushen wir uns? Wollen wir wegpennen? Nein, nein, komm, komm, komm Schau mal, komm mal hier rüber Schau mal den hier unten Lasert, warte Eins Zwei, drei Ein nur 20er, nur durch Der Huso Der Huso Der ich uns direkt hatte Stray Der Huso Ich hab mich so erschrocken Oh Okay, Zone ist nah von uns Du hast zwei Jumplets Wir pennen gleich in die Zone Ja, gleich hab ich gesagt Die sind noch sechs Minis Ich trink ein Wiggy Ich kann die Oh Mann Hier ist 300 Metall und so Wir können ausbauen 300 Metall Ja, aber wir padden eh gleich Egal, egal Wir padden eh gleich Ich hab den Schutz Pad mal jetzt schon mal Das ist nicht in der Zone Bro, du hast uns außerhalb von der Zone geführt Ich hab's nicht gecheckt Ja, deswegen bin ich auch eigentlich der IGL Ja, dann bau vor jetzt Das ist jetzt dein, dein Salat Bau vor Ja, reicht, reicht, reicht Alles gut Gib mal ein bisschen Drinks Ja, und nächstes Mal Geh ich vor Könnt ihr? Du Latsch Oh, hier vor uns Oh Mann Hast du ein Biggie? Nee, gell Okay, ich splash mich Wir padden noch mal Diesmal gehe ich vor Ich hab aus Versehen Pad geplaced Wo denn? Wo unter uns Oh, was ist los mit dir? Aus Versehen Egal Wir können jetzt low padden gleich Nein, nicht low padden Bist du dumm? High padden Mach's kaputt Mach's hier, mach's hier Ich geh hier auf seine Box Bist du bei mir? Ja, perfekt Okay, gut Ich tunnel Komm mir hinterher Du baust hinter uns zu Du musst immer hinter uns zubauen, Bro Versuch du auf Kills zu gehen, Bro Schön connected Okay Okay Nehm uns Komm Padde, padde, warte Ich place'n pad Mach' ich bei uns kaputt Nice Bleib in der Luft Bleib in der Oder ja Okay Gut, gut, gut Schön Bau du vor Ich hab'n Kill bekommen Nice Egal, egal, egal Warte, komm mit Ich bau' vor Brauchst du Metz gleich? Ja Gib mir mal Metz Wir gehen eins ab Komm mit Wir können die Runde gewinnen, Bro Bei Gott, das sieht nach einem Muen aus Song geht zurück Wir sind sogar high Wenn wir das jetzt Hier, hier, hier Es white Spray den Tod Spray den Tod Spray den Tod Er ist gedroppt Ich connect'n bisschen Nice Ja, alles easy Er ist hier unten Wir haben genug Muen Ich bin ein bisschen gedroppt Das werden die uns runterschießen Ich glaub' da ist noch einer Ja Heal of gewinnen wir auch Wir haben Splashies Also kein Stress Hier unten Freake Hab ihn, hab ihn Stark Hab ihn genockt Ich wurde runtergesplift Ich versuche wieder hochzukommen Ich werde angeschossen Okay Bin wieder oben Nice Ich geb mir schnell ein Mini Und dann splash ich uns Pass auf, dass du nicht runterfällst Kannst du mich splaschen Nice Ja, danke Ich hab grad den Kill bekommen Wir müssen ein bisschen aufpassen Dass die uns nicht splaschen Die sind gedroppt Lass auch droppen Lass auch droppen Komm Die haben die grad gekillt Lass rein Hier, hier, hier Erf Hits Das sind die letzten beiden Bleib um, bleib um Nice Nein, du hättest chillen sollen Egal Ja, okay Dann müssen wir gleich reingehen Weil wir haben nichts für Heal of Die haben wahrscheinlich Sachen für Heal of Soll ich außer Ich holde Einer noch Na, er hat 22 HP Oh Gott Ey, so unlucky Oh, ich dachte Er ist tot Man, er hat geschluckt Und geschluckt Hast du nicht weiter geschossen? Doch, ich hab durchgehend geschossen Ich hab ihn Ach, man Unlucky War trotzdem gut gespielt Digga Es war so gut gespielt Es hat richtig stark gespielt Bei Gott sogar Das war's auf jeden Fall Jetzt mit dem Video Vergisst wie gesagt Nicht den Creator Code Wie wir erst neben meinem Kopf Kommt sie zu den letzten Cup-Videos Einmal aus meiner Sicht Einmal aus der Sicht Von meinem kleinen Bruder Ich hoffe es hat euch gefallen Wie gesagt Abo und Like nicht vergessen Um weitere Sachen zu verpassen Und tschüss